Jetzt erzähle ich euch ein Muttertagsversli, das ich selber sehr gerne habe. Weil es heisst, ganz goldig ist die Sonne. Und mir dünkt's, Mütter sind wirklich ein Goldschatz. Die sind wie eine Königin oder wie eine Prinzessin und leuchten eben wie eine Sonne. Das Versli geht so. Ganz goldig ist die Sonne und goldig sind die Sterne. Mit goldigen Blümli sage ich der Mami, ich habe dich so gern. Ich tue es Mensch wiederholen. Ganz goldig ist die Sonne und goldig sind die Sterne. Mit goldigen Blümli sage ich dir, ich habe dich so gern.